zu der liebe Freudenschnäbel tendend Herze küsst. Und die soll die Liebe meiden, weil kein Mensch mag mein Gesicht, weil kein Mensch mag mein Gesicht. Ist mir denn kein Herz gegeben, bin ich nicht von Fleisch und Blut, bin ich nicht von Fleisch und Blut. Immer ohne Weibchen leben, wäre wahrlich Höllenblut, wäre wahrlich Höllenblut, wäre wahrlich Höllenblut. Drum so will ich, weil ich lebe, Schnäbeln küssen zärtlich sein. Lieber guter Mondvergeber, einer Holde nahm mich ein, einer Holde nahm mich ein. Sie ist schön, ich muss sie küssen, Mond verstecke dich dazu, Mond verstecke dich dazu. Sollte es dich zu sehr verdrießen, oh so mach die Augen zu, oh so mach die Augen zu, oh so mach die Augen zu. Wo ist der Jüngling, den ich an dich sandte? O, liebe Mutter, der ist der Welt und den Menschen auf ewig entzogen. Er hat sich den Eingeweihten gewidmet. Den Eingeweihten? Ja. Unglückliche Tochter. Nun bist du mir auf ewig entrissen. Entrissen? O, fliehen wir, liebe Mutter, unter deinem Schutz trotz ich jeder Gefahr. Schutz? Mein liebes Kind, deine Mutter kann dich nicht mehr schützen. Mit deines Vaters Tod ging meine Macht zu Grabe. Mein Vater! Dein Vater übergab freiwillig den siebenfachen Sonnenkreis, den Eingeweihten. Als ich ihn darüber beredete, sprach er: Weib, meine letzte Stunde ist da. Alle Schätze sind dein und deiner Tochter. Nur den siebenfachen Sonnenkreis wird Zarathustra so männlich verwalten wie ich bisher. Forsche nicht nach Wesen, die dem weiblichen Geiste unbegreiflich sind. Deine Pflicht ist, dich und deine Tochter der Führung weiser Männer zu überlassen. So ist der Jüngling auf ewig für mich verloren. Verloren! Siehst du diesen Stahl? Er ist für Sarastro geschliffen. Du wirst ihn töten und den mächtigen Sonnenkreis mir überliefern. Aber Mutter! Wart!
soll ich? Das kann ich nicht. Aber was soll ich tun? Dich mir anvertrauen. Dir? Warum zitterst du? Vor meiner Liebe oder vor dem ausgedachten Mord? Du weißt also? Alles! Du hast nur einen Weg, dich und deine Mutter zu retten. Und der wäre? Mich zu lieben! Nein! So fahre denn hin! Herr! Man hat dir Tod geschworen. Ich wollte dich rächen. Ich weiß nur allzu viel. Weiß, dass deine Seele... Geh! Dieses Geschöpf der Finsternis, ich erkenne es auch in mir. Herr, strafe meine Mutter nicht. Sei ruhig. Du sollst sehen, wie ich mich an deiner Mutter räche. Freund, verdienet nicht ein
soll.